Ja, ich glaube, wir dürften online sein, oder? Damit herzlich willkommen bei einer weiteren Runde Assassin's Creed Valhalla. Ah, der ist gut gewesen. Mit mir im Baba J. Und mal schauen, was ich da Cooles in meinem Täschchen habe. Aha. Okay. Aha. Okay. Ja, da haben wir jetzt nicht sehr viel tolles Zeug so, aber ja, das ist da der Kuchen, den wir bekommen haben. Kuchen, ja. Und so, ich muss jetzt da selber mal schauen, was jetzt da alles los ist. Genau, ich muss nach Überlebenden suchen, das habe ich gemacht. Jetzt muss ich da mit dem Willi reden. Ja, dem Jarl Hemming die Wahrheit über die Einladung preisgegeben hat, begleitet Eivor Willi, um mit ihm über seine Zukunft zu sprechen. So. Sorry. Gut, so, jetzt muss ich da mal auf meinem Handy ein bisschen leislicher machen, es haut mir fast das Trommelfell raus. Gut. Und wir sind auf einem Zuschauer, herzlich willkommen. So, dann Orde steht, wir hätten da etwas Neues, haben wir aber, ah doch da. Aha, okay, ja, toll. So, dann, wer haben wir da? Der wo denn? So. Gut, ja. Jetzt Willi. Wo ist denn der Willi? Willi will's wissen. Oh, hey, was geht? Wir müssen einen Weg freiräumen. Okay. Easy. Ich hole den Mann, Eivor. Trag du die Frau. Moment, ich muss in eine Party. Hallo Momo. Helheim wird warten. Hallo, hallo. Heute Hallo, bleibst du hallo. noch hier. Hallo. Hallo, hallo, hallo. So, was geht, was geht? Halt dich an mir fest. Nee, Ich du bring dich raus. PC habe ich aufgegeben, so. Ich höre so gut wie nichts von dir. Einen Moment. Ja. Dann muss ich das Scheiß wieder einstellen. Was ist da los? Hallo? Wieso hast du sie Ruhe. jetzt abgeleitet? Ich kann doch da nur wollen. Hä? Ah, okay. Ja, egal. So. Jetzt hätte ich mich wieder besser gehört. Nein, du bist immer noch hure leislich. Hallo? Also? Hallo. Immer noch leise. Mhm. Warte. Oh, ich habe langsam Kopfschmerzen wegen dem ganzen Scheiß. Oh, danke, Willi. Oh, Vielen Dank. da. Warte mal. Jetzt. Was? Nein, immer noch. Sag mal etwas. Okay. Ja, ich habe dich bei mir jetzt auch auf Maximum aufgestellt, aber du bist immer noch leislich. Ah, ich habe keine Ahnung. Ich geb's auf. Okay, hast du ein neues Headset oder so? Nein, ist der genau gleiche Headset. Ist Komisch. genau der gleiche Headset, einfach nur so wie immer mit dem Dings verbunden. Sag du mir, mit dem PIN-Anschluss verbunden. So dass ich auch auf dem PC kann zocken. Okay. Ich dachte schon, ich müsste dich retten, Willi. Wäre ich gestorben, Scheiße. wäre es meine Man könnte auch einmal einen Controller Ja, legen. warte mal. Jetzt muss ich da aber wieder umstellen, weil jetzt höre ich so gut wie gar nichts mehr vom Dings. Nein, ich habe da dich auf Lüter gestellt, weißt du, und jetzt habe ich aber da plötzlich gar nichts mehr vom Spiel gehört, so. Ja, hoffentlich klappt's gut. Nee, ich habe aufgegeben, da versucht da Es über tut mir YouTube leid, aber du darfst dein das Leben nicht so Valhalla aufs Spiel streamen. setzen, mein Herr. Du hast Menschen zu führen und eine Zukunft zu bedenken. Aber auf dem Der alte PC Mann ist ist es weise. unmöglich, Du trägst die Kollege. Gesamte Bürde dieses Clans auf deinen Schultern. Mein Vater trägt diese Ja, Last. hure viel Ich Einstellungen, bin hure fürs Kämpfen und kompliziert Feiern gemacht. Zuständig und in beidem unübertroffen. Wie schön, dass du mir wieder den Rücken frei hältst, Eivor. Siehst Und du, jetzt womit starte ich ich es mal zu tun habe? Der Verstand eines einen Trolls im kleinen Körper Test, ob eines ich das auch Aesir. über Dings kann machen. Immer noch derselbe Du hast ja Stockgas wie in Katze- Kindertagen. Sorry. Ich werde mich nie ändern. Für so etwas haben wir keine Zeit, ihr beiden. Hier liegen viel zu viele Verwundete. Das ist dein Bereich, Tryggvi. Ich möchte nicht an Ich muss einem mal auf Nachmittag YouTube als Retter schauen, ob und man als das Heiler überhaupt gesehen werde. richtig gehört dort. Die Wasser des Kinderfalls werden meine Wunden pflegen. Ich bin dort, Das falls hat mein sich Vater aber mich gerutscht. braucht. Vili, warte! Eivor, warte einen Moment. Jarl Heming hat sich dir anvertraut? Wegen seiner Gesundheit? So ist es. Er sagte, Vili nähme es nicht an. Vili lebt zurzeit in einer völlig anderen Welt. Er ist innerlich zerbrochen und will sich der Wahrheit, die vor ihm liegt, nicht stellen. Und wie geht es dir? Bist du gewappnet für das, was kommt? Ich habe meinen Frieden mit der Zukunft gemacht. Ja. Sorge für die Verwundeten hier. Ich werde selbst mit Vili sprechen. Okay, sag du mal noch etwas, Bro. Ja, was ist los? Moment. Ich muss schon etwas sagen, was ich Okay, dich hört man gut, also im Stream. Okay. Und Dings, das Game auch. Aber du hörst irgendwie. Ja. Hast du vielleicht irgendwelche Audio-Einstellungen gemacht? Keine Ahnung. Nein, so etwas mache ich nicht. Ja, dann habe ich auch keine Ahnung, Bro. Ja, ich auch nicht. So, ich schwöre mal, wenn das jetzt auch irgendwie so nicht klappt, dann drehe ich noch durch, Kollege. So. Gut, wir müssen, was muss ich überhaupt machen? Wieder gar nichts mit bekommen. Hure Scheissdreck, Mann. Finde Willi und sprich mit ihm. Ist der jetzt nicht gerade da hinten gewesen, Mann? Wieso muss ich denn jetzt da durch? Arschlöcher. Hund, komm da hin. So. Die Gegend kommt mir jetzt gerade irgendwie komisch vertraut vor. I remember this place. Unheilvoll. Auf diesem Land lastet ein dunkler Seder. Ah, er ist wieder verflucht da, aha. Ja gut, juckt mich aber gerade nicht so wirklich. Boah, ey, geht's noch langsamer, Alter? Ich drück da auf Rennen und der schleicht, als gäb's nichts anderes, Mann. Eieiei. Hör auf, rumschleichen. Als ob ein Wolf nicht kann bergauf Der rennen. Kinderfall ist wunderschön. Vili hatte recht. Wo er wohl ist? Ja, dort vorne steht er doch. Sieh mal nach, Söhne. Knorr, Knorr. Hast du gehört, was da. mit Archibald passiert ist? Na, der Trunkenbold. Ich war da, als er Also das Ding in Brand jetzt stehen gesteckt da hat. Pikten irgendwo irgendwie nicht meine Gegner sind, oder Du hast was? alles Jetzt gesehen? Los, erzähl Alter, uns, was was passiert ist ist. Los mit dem Game? Was haben die mit diesen verfickten Pikten? Könnt ihr euch selber nicht entscheiden, was die sollen sein? Du hast ihn gesehen? Ich weiß nicht, was wir gesehen haben. Aber irgendwas Boah, ey, Als Archibald das Leute, Feuer ganz gelegt hat, ehrlich, das hielt er Spiel stolz wird die immer Fackel hoch. schlechter. Plötzlich sehen wir, wie ihm sein Kopf vor die Füße fällt. Wir sind weggerannt. Also ich meine, das Fighten als Eivor macht immer mehr Spaß, das muss man absolut sagen. Das wird immer cooler. Aber so von dem, was sie jetzt da so an NPCs raushauen und an Fraktionen, sage ich jetzt mal, und wie die miteinander verbunden sind. Leute, ihr habt selber den Überblick nicht mehr, oder? Come on. Nein, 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 komm Jay, reg dich jetzt nicht wieder auf. Scheiß einfach drauf. Alles unnötige Spaß daran. Ja, was ist los mit dem Scheiße, Kollege? Das weiß niemand. Wo ist denn der Dude? Sie für mich sühnen. Hä? Ja, aber da ist er nicht. Ah, dort unten. Also. Ja, da durch. Oh, fuck my life, ich schwör. Ich denke mir gerade das Gleiche, Bruder. Ich wollte streamen, aber ich kann nicht streamen, weil auf dem YouTube ist es die ganze Zeit am Laggen wie verblödet. Und beim Dings wird es nicht mal angezeigt da. Ja. Das ist ja gut. Immer so geil, Alter. Interagieren. Komm, trau dich nur. Versuche es selbst. Eivor. Komm. Stell dich hier hin und blicke über die Fjorde. Halte meine Hand. Genau so. So hoch oben war ich noch nie. So, Mein Vater brachte mich vor langer Zeit hierher, als wir nur 19 Winter zählten. Und dann Zusammen bauten wir Steinmännchen. Okay. Ja. Ja, kein Stell es dir Plan, als was, Prüfung von Geist was und ich da Geduld machen vor. muss. Schichte die Steine Nee, ernsthaft, hoch ich hab und wirklich breit in eine Gestalt, kein die du Plan. magst, Wie gewinne ich? Indem du spielst. Und ein ruhiger Geist ist deine Belohnung. Lass die Luft und die Schönheit der Natur dich besänftigen. So, baue Steinmandli. Schau mal. Wo ne schön. Top ausbalanciert bei Jay, diese gut. Ja, Leute. Darf ich vorstellen, Assassin's Creed 2020. Wir bauen Steinmandli. Ei. Das ist nur für die, die nicht wissen, was das gerade für ein Geräusch war. Das ist meine Handfläche, die gegen meine Stirn knallt. Das Spiel ist so dumm, Bro. Alter, was der mich... Ich weiß es nicht, ey. Wo ist das Scheiße, wo ist das Scheiße? Ah, Twitch. Ja, jetzt nicht geheißen, der soll da sein. Dann. Ich bin doch da, aber da ist er nicht. Willst du mich eigentlich komplett zerbümseln oder was? Da unten? Ja komm, wir gehen mal runter schauen. Guckst du, da ist mein Rabe, hallo. Stream beenden. Fick dich. Scheiße. Ah, da hockst. Was machst denn du da in der Hure, in dem Loch da? Mann? Das ist dein Geheimversteck. Dein Jungsclub. Mädchen verboten, oder wie? Ich gar nicht so lachen, du Penner. Das soll heißen, ich halte dich für einen Schwuchtler. Ganz und gar nicht. Je mehr Narben, desto besser kann man prahlen. Sieh meinen Vater an. Ein schlachterprobter Krieger, wie eine aufgeschlitzte Ziege am Spieß. Das Bild würde ich gerade nicht verwenden, bei seinem Zustand. Prächtige Wasser, nicht wahr? Ja, Sie trösten und heilen. Sie sind Freyas Geschenk an die Menschheit. Ist das so? Spaß. Billy, du kannst das nicht verdrängen. Dein Vater stirbt. Aber ja, recht hat Wenn er zur Halle der Toten aufbricht, wirst du seinen Platz einnehmen, wie man es erwartet. Der Wechsel in diesen durchtränkten Norden zermürbt mich, Eivor. Zu warm fürs Winterleben, zu kalt für den Sommer. Ich hörte, Mercia wäre milder. Dichte Wälder, strahlende Farben, lebendige Gewässer. Ja. Sieht es so in deiner Siedlung jetzt aus? auch nichts. Gut. Glaube ich. Ah, doch nicht. Ja du, also ich nehme den schon in meinen Clan auf, sonst, aber prinzipiell hat der da Aufgaben zu erfüllen. Es ist ja nicht so, dass ich ihn nicht bei mir will haben, aber jetzt, wo sein Vater, der Jarl, stirbt, ist es seine Aufgabe, da, ja, halt seinen Job zu übernehmen, sozusagen. Ich kann dich jetzt nicht einfach mit zu mir nehmen. Ich weiss, du bist Bro und so mit Eivor, aber Digi, dein Vater liegt im Sterben, Mann. Der Sohn folgt seinem Vater nach. So war es immer. Eivor. Ich habe meine Gründe, ja, warum ich dich als Jarl sehe. Der Rabenclan braucht Freunde in Englerland. Und du bist einer meiner Besten. Um dieses Bündnis zu sichern, muss ich aber nicht führen. Du und Sigurd werdet hier geliebt. Dein Vater stirbt, Vili. Jetzt ist die Zeit, dein Heim darauf vorzubereiten. Es ist nicht mein Heim. Es ist das des Clans. Und der Clan wird entscheiden, wie es weitergeht. Du kannst im Guten mit deinem Vater auseinandergehen. Dieses Geschenk war mir nicht vergönnt. Wirf es nicht weg. Willi, Willi, komm schnell! Noch ein Angriff? Dein Vater! Er hat nicht mehr lange. Komm schnell zum Langhaus. Der Heming ist ja, ja. Des Todes. Ich muss ihn sehen, bevor er sie überschreitet. Was ist hier nicht verfügbar? Ich gebe dir nicht verfügbar. Dein Schwanz ist nicht verfügbar, du Nottenkind. Geht ja. So. Tama tama nama na, hama nama tama nama na, hama nama tama nama nama, hama nama nama tama nama na. Ja, Willi, Alter, es bringt dir jetzt nichts, wenn du deine grosse Axt ziehst, Alter. Das ist ein bisschen unnötig. Dein Vater liegt im Sterben. Das heisst nicht, dass es einen Angriff aufs Dorf gibt, du Spast. Steck die hure Axt weg. Was willst du mit der? Willst du ihn tothacken und ihn so vom Sterben abhalten, oder was? Es klappt so nicht. Wenn er Jesus in sein Herz gelassen. So, ich geh weg. Ich glaube, das war eine Treppe, wo ich ja gesagt habe, sie soll weggehen. Egal. Hamana, Hamana, Tomana, Tomana. Euch beide wieder so zusammenzusehen, erinnert mich an früher. Ich fühle mich gleich wieder jung. Bewahre dir dieses Gefühl und nimm es mit dir in die Halle der Gefallenen. Ein großer Krieger und Anführer bist du geworden, Eivor. Man wird von dir singen. Ich hatte viele gute Lehrer, Jarl Heming. Dich vor allem. Ich bitte dich nun, lass meine Lehren nicht sterben. Gib sie weiter. Die Seherin ist auf dem Weg, Okay. Vater. Sie wird dir helfen und bringt Heilmittel und Seder. Hiermit hielt ich dich, Willi, in einer stolzen Hand. Als du gerade aus dem Leib deiner Mutter gekommen warst. Ich sah dich aufwachsen. Ein Junge mit dreckigem Haar, Ja, der Stöcke schwang. ja, vielleicht hätte ich mir sollen irgendwie Dusche gönnen oder so. Ruhm träumte. Ich bin stolz darauf, was aus dir geworden ist, mein Sohn. Und ich bin stolz auf den Mann, der aus dir werden wird. Egal was. Der Hemming. Da geht er. Weil sie Hemmige hey. Bereiten wir die Bestattung vor. Ich rufe meinen Clan und du die Edelinge des Schiers. Hausen. Ja, saug mich, der Sauger. Saugen diese gut, diese. Jetzt ist er aber gerade recht zusammengeschrumpft. Treffen nach und nach ein. Das habe ich jetzt nicht gerade gut gemacht. So. Wir werden am Scheiterhaufen sein, der das Dorf überblickt. Okay. Da hinten durch. Da komme ich wahrscheinlich nicht auf. Doch, okay. Cool, cool. Hübsch, hübsch. Ja, wer will was? Oh, Schweinchen, Schweinchen dick. Aua. Okay. Ja, ist vorbei. Alles gut. Alles gut, liegen geblieben. Chill de Leben. Ih. Oh, ich glaube, der Eivor ist ein bisschen schwer geworden. Das hure Wildschwein ist voll eingedruckt, Mann. Entschuldigung. So, wo ist denn der Scheiterhaufen? Ort entdeckt. Odins Wild. Okay. Was ist denn das? Hallo Schweinchen. Bye Schweinchen. So, ich komme von hinten, bin jetzt hinter dir. Bam, steche Schwein. So. Oh, der hat mich entdeckt. Hallo. Aua. Nicht überrennende Jay, mag ich nicht. I don't like it. I'm under the water, please help me. Scheiß fuck off Stream. Oh, look, das habe ich auch platt gemacht am Hals. Entschuldigung. So, wo denn? Dort rauf. Okay. Ja, ganz oben. Alles klar. Kletterparty. Und du tust heute nicht streamen, ne? Ich habe keine Ahnung, Kollege. Weißt du, okay, ich muss sagen, mit dem Video war das einfacher. Mhm. Ja, mit einem, der nicht gerade keinen Plan, wie ich was ich einstellen muss. Erneut bedroht werden. Wer stellt sich dem entgegen? Vili? Ich weiß ja nicht. Nachricht. Seine Reise zu den Hallen wird von lodernden Flammen eingeläutet. Oh, das ist ein grosser Scheiterhaufen. Also, muss man jetzt mal sagen, für das, dass jetzt kein Boot da steht oder so, ist das jetzt ein sehr unnötig grosser Scheiterhaufen. Also, das ist übertrieben unnötig gross. Wenn jetzt da, genau da auf dieser grossen Fläche da noch ein Schiff würde stehen mit dem Jarl drin, okay, könnte ich nachvollziehen, könnte ich sagen, ja, mal, maybe, möglich, bestattungsmässig, so ähnlich ist das gemacht worden, aber dass du das so, das ist völliger Mist, das ist Bullshit. So, Digi, rede mal, was willst du mir sagen? Sunifa, danke für Sunifa, Sali. Endlich mal eine Frau. Kann ich nachher mit dir flirten und so und dich anmachen und mitnehmen oder nicht? Wahrscheinlich nicht, weil du keinen Schwanz hast. Mit Geschenken für Jarl Heming. Die Festlichkeiten werden viele Tage andauern. Wann können wir beginnen? Der Scheiterhaufen ist aufgeschichtet. Aber ich hab gemeint, da unsere Hauptcharakterin da, wo der Eivor spielt, die ist doch eigentlich eine Lesbe, oder? Hast doch du immer gesagt, Digi? Ja, sie ist eine Lesbe. Ja, wieso kann ich denn keine Frau anmachen, Gottverdammt? Ja, höchstwahrscheinlich um Dings zu ausgleichen, ich habe dir jetzt ja gesagt. Die Edelfreien des Schiers werden Macht keinen Sinn, wenn sie eine Lesbe ist. Ja, eben. Das Ding ist halt, um den politischen korrekten Weg zu gehen. Das wird ein wunderbares Begräbnis. Dann müsste sie jetzt aber weiterhin lesbisch sein und auf Frauen stehen, respektive der Eivor wäre in dem Fall hetero. Nein, in dem Fall wäre er schwul. Nein, eben nicht, Bro. Eben nicht. Eben nicht. Ich schätze, wir sollten anfangen. Unsere Gäste benötigen Aufmerksamkeit. Ich werde dich später unsere Gäste benötigen Aufmerksamkeit. Ja, Ubisoft Du bist ein auch. Geschenk der Götter, Eivor. Danke. Ich weiß, dass ich ein Geschenk von der Götter bin. Hemtorps Fels in der Brandung. Solange er da ist. Ah, ich würde eigentlich so gerne streamen, aber das scheiß nervt mich gerade, Mann. Ich möchte etwas für meinen Vater holen. Ja, ist schon okay. Das Geschenk von der Götter ist ja am Hattest du denn Zeit, Streamen, eine Bro. Totengabe zu fertigen? Eigentlich hatte ich gehofft, es ihm im Leben zu geben. Du musst es sehen, um es zu glauben. Ich brachte ein Geschenk vom Rabenclan. Ich check ja Es nicht ist mal, im was Wachturm am Rand von falsch ist. Hemtor. Das ist Sehr das Schlimme. freundlich, vielen Dank. Ich würde es gern sehen. Ich sollte mir das Geschenk zuerst ansehen. Es muss Jarl Hemings würdig sein. Ich sehe eine schwere Last in deinem Blick, Eivor. Was bekümmert dich? Oh, red mit dir. Heming bat mich um Einstellungen. meinen Rat, So, bevor er starb. Stream. Er wollte meine Meinung zum zukünftigen Anführer des Clans hören. Das wäre Vili, Ist klar. nicht wahr? Audio, Video. Dem Brauch nach, ja. Sagen wir wie Tryggvi hat mir aufgetragen, der Seherin mit 48 den Opfern zu FPS helfen. übernehmen. Könnten wir mit ihr sprechen, um deinen Geist zu beruhigen? Das ist eine gute Idee, doch lass mich allein gehen. Ne, nimm sie doch mit. Stellt Späher Okay, um das Dorf gescheitert. herum auf. Die Menschen hier müssen in ihrer Dankeschön. Trauer sicher sein. Habe ich einen kurzen Moment nicht gecheckt, aber Boah, ich voll scheiße. Eivor. Jetzt geh mit dieser Foto go flirten, nicht Foto go flirten. Ja, okidok. Also, was, wie, wo, warum, wegen. Haben wir haben drei Quests bekommen, okay. Schmuck für den Geschmückten. Mit einer Grabbeigabe in der Hand sucht Eivor einen ausgestoßenen Handwerksmeister auf, um ein letztes Geschenk für Jarl Heming zu schmücken. Und polternde Plünderer, die Totenfeier läuft aus dem Ruder. Tryggvi bittet Eivor um Hilfe dabei, die Gemüter zu besänftigen. Das habe ich jetzt noch nicht davon gemerkt. Ja. Und von Blut und Göttern. Eivor ist nicht sicher, wer den besseren Jarl abgeben würde und sucht Rat bei der Seherin. Also, wir fangen da zuoberst an mit, sprich mit Willi. So, und dann gehen wir zu der Seherin und am Schluss gehen wir zum Tryggvi. So machen wir das. Dim dim dille dille di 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 dim dim dille dille di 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 di. So. So. Da lang. Und noch da hinten. Oh oh. Gut, zum Glück ist das nicht allzu tief gewesen. Ah, ist angenehm. In den Games bin ich endlich mal nicht beeinträchtigt von meiner Höhenangst. Ich sehne mich danach, Teil dieser von Skalden besungenen Mannschaft zu sein. Aha. Plünderer werden Dann immer dreimal gebraucht. weiter. Meine Zeit wird kommen. Ja, aber nicht bei mir. So, nein, zu dir müssen wir nicht. Ja, juckt mich nicht. Halt die Fresse, ich muss weiter hindern. Kannst mir nachher erzählen, Penner. Wag's nicht jetzt dort irgendwie einfach weiterzumachen. Hast du den Hoppel in den Fleischsack mit den Hähnen gesehen? Was für ein Trottel. Show. Boah, ey. Digga, Willi, kannst du nicht mal irgendwo weiter unten sein, wo du schnell erreichbar bist? Musst du es immer auf irgendwelchen Klippen oben hängen? Nichts Besseres zu tun. Alter Willi, du bist echt ein nerviger Ein ausgezeichneter Dude, Mann. Schild, Sunifer. Auf Gunnars Handwerkskunst ist Verlass. Und hier, vom Rabenclan. Ein beeindruckender Schild. Er ist gut, doch ihm fehlt noch eine Sache. Etwas Persönliches für deinen Vater. Ein Siegel, denke ich. Ein Zeichen, das ihn schmückt. Wir brauchen einen Künstler. Gibt es einen in diesem Dorf? Ich kenne einen. Er wurde verbannt, seine Arbeiten sind jedoch meisterlich. Er lebt in der Gipfelhöhle. Ich würde dich selbst hinbringen, aber ich muss Isbjörn finden. Isbjörn? Den Speer deines Vaters? Führte er ihn nicht in Ulkatorp? Er verlor ihn vor einigen Wintern auf einer Bärenjagd. Das Biest wurde schwer getroffen, aber der Speer blieb stecken und der Bär floh in den Wald. Und nach all diesen Wintern hoffst du, ihn wiederzufinden und dem Feuer zu übergeben? Das klingt schon etwas unwahrscheinlich. Sorge dich nicht. Ich habe ein Gespür für solche Dinge. Suche den Verbannten auf. Er kümmert sich um dein Schild. Jo, natürlich. Hey, Pony, wem auch immer du gehörst, jetzt bist du meins. So. Okay, 300 Meter da durch. Dann gehen wir 300 Meter da durch. Oder ja nicht, weil da ist ein fetter Stein. So. Jetzt aber. Oh, ups. Entschuldigung, wegen der Eise, wollte nicht machen kaputt. Ah, ist das die Höhle da? Ach so, bin ich da vorher nicht drin gewesen? Ist das nicht die verfluchte Höhle da? Nein, das ist eine andere. Das muss die Höhle sein, von der Vili sprach. Hier soll jemand leben. Hey, ja, wieso nicht? Je weiter rein in die Höhle du laufst, desto wärmer und gemütlicher wird's. Vertrau mir einmal. Vertrau mir einfach. Ich habe mich doch noch nie getäuscht. Psst, Momo, psst. Er soll's nicht wissen. So. Gut. Und Rune. Rückenschmerz auch. So. Okidok. So. Der Verbannte muss die Einsamkeit schätzen, dass er in solch einem Loch wohnt. Ich schwöre, Dude. Geht's noch komplizierter? Willst du mir sagen, der Weg muss er jedes Mal machen, wenn er irgendwie schnell etwas von außerhalb von der Höhle braucht? Muss er jedes Mal den ganzen Weg machen, oder was? Also komm. Ich meine eben, ja, das Grabmal oder so, wo man möglichst nicht sollte können erreichen, dass das so gebaut wird. Ja, okay, ja, könnte jetzt noch. Ja, doch, wieso nicht? Aber es Zuhause, bre, das ist der Eingang. Weißt du, wie bei uns allen da die Eingangstüre. Ist das jetzt da, das Ganze? Also komm, wer will so leben? Siehst du, da hockt er. Habe ich doch gesagt, Eingangstür. Ja, sind wir da in der Stube. Es ist wahrlich nicht leicht, dich zu finden. Jarl Heming ist tot. Mir wurde gesagt, du wärst ein Meister deiner Kunst. Dieser Schild soll so geschmückt werden, dass er Leben und Tod Jarl Hemings würdigt. Die Steine. Jarl Heming besaß eine ruhige Hand und ein ruhiges Herz. Kannst du das auch von dir behaupten? Jetzt muss ich wieder Steinmännchen aufschichten. Ist das euer Ernst? Das Game ist so scheiße. Bullshit! Ja, scheiß drauf. Okay, das ist nicht korrekt. Dann probieren wir das da. Diese falsch, diese. Ich hasse das Spiel. Warum macht's das mit mir, hä? Was hat das damit zu tun, dass wir da so ein Fake-Assassine Wikinger ist? Das ist so blöd. Dein Herz kennt noch keine Ruhe. Wie soll das in dieser Zeit auch gehen? Jarl Hemings Herz kennt noch keine Ruhe, ja. Okay. Mhm. Hemming hatte immer ein ruhiges Herz. War so standhaft, wie es groß war. Geduld, Bruder, Geduld. Hab vergessen. Du hast mir noch nicht geantwortet. Ich wünsche meine Bitte. Wie bleibt er dir in Erinnerung? Schildig. Mit seiner Stärke, mit seiner Weisheit, mit seiner Entschlossenheit. Machen wir Weisheit, oder? Mhm. Mit seiner Weisheit, die uns beflügelte. Das Schicksalsnetz. 9 Linien, die unser Geschick bestimmen. Gestern, heute und morgen sind verwoben. Ist es das, was du wünschst? Bitte hätte ich eher Entschlossenheit gesagt. Nein, ich überlege noch einmal. Mit seiner Entschlossenheit. Die Sicherheit und den Ruhm seines Volkes zu bewahren. Weil Weisheit wäre ein bisschen zu viel. Ja, wäre das zu viel. Da ist ein bisschen wirklich... Also dann nehmen wir die Wegweise hier unten. Ja, ich wähle dieses. What the fuck ist das jetzt für eine spastische Zuckung vom Eivor gewesen, Mann? Ja. Alles Spaß. Ja, ich esse jetzt Kekse. Schicksal. Mhm. Ich wurde zum Tod. Und der Evo da isst Pilze. Zu Unrecht. Was, du isst Pilzli? Nein, der Evo. Ah, cool. Jarl wünschte, dass ich lebte. So, zurück zum Titelbildschirm. Weißt du, ich habe extra für den Stream wollen, das Ganze von neu anfangen. Mhm. Und Verbannung. Aber jetzt schießt mich das an, weil ich eh nicht streamen kann. Da kann ich wieder dort machen, wo ich letztes Mal vorgestellt aufgehört habe. Nimmt sein Sohn seinen Platz ein. Ich habe mir da explizit vorgenommen, eben Das Schicksal steht längst fest. Einen separaten Spielstand für das ganze Scheiß zu machen. Unser Geschenk hätte Heming erfreut. Ich frage mich, ob Willi seinen Speer gefunden hat. Oh. In der Kernherausforderung von Ubisoft abgeschlossen, alles klar. Hemmings Befehle, wenn du dies liest, lass den guten Einsiedler in Ruhe. Okay. Oh, gut, was haben wir denn da? Serien, ne? Genau. Weltkarte, Welt. Also habe ich da noch keinen Reisepunkt, so, das ist aber ein bisschen doof. Also, es ist, jetzt, wenn ich den da oben gehe, hole, das ist gleich doof. Ja, ich gehe zuerst mal da. Okay, der ist Stärke 90. So. Einer von diesen huere verrückten Tempel oder was das sind, habe ich schon mal erledigt. Aber ich wäre fast verreckt, man. Ja, so. Ja. Die sind heftig. Ja, das zweite wollte ich jetzt gerade nicht testen. Ich bin jetzt gerade einfach nur so ein bisschen die Aussichtspunkte alle am Aktivieren. Ja, wieso nicht? Ist auch gut. Ja, Schnellreise und so. Voll. Ah, da ist der direkte Ein- und Ausgang von der Höhle. Ja, aber natürlich hat es noch einen zweiten. Ist ja eine Höhle. Ist immer so bei Höhlen. Hat immer zwei Ein- und Ausgänge. Ist immer so. Hat sich noch nie jemand in einer Höhle verlaufen. Nein. Du bist der Erste. Es ist so. Der erste Mensch, der je hat, gibt, der sich in einer blöden Höhle verläuft. Wie kann ich nur? Ja, wie hast du eigentlich die Eier? Wo hast du sie gefunden? Es ist doch so zum Kotzen, Alter. Wenn ich die Uhren Viecher nicht also die Uhren Eiferer oder was das sind, Verrückte, nicht angreifen, greifen sie mich trotzdem an oder nicht? Wenn sie dich erkennen. Ja. Was siehst du da oben, Söhnin? Der Ort, Das, was wo ich ich so- muss ich hin. Hure Scheiß finde ich, dass wenn ich mit dem Wolf da jetzt, mit dem Hati am Reiten bin, oder? Die Schritte hören da genauso gleich wie bei einem Pferd. Ja, voll. Das finde ich so irgendwie hure bescheuert. Ich bin ein Wolf, aber ich halte mich für ein Pony. Hihi. Ja, schön etwa. Wird Vili in der Lage sein, die Führung zu übernehmen? Jetzt, da Das Jarl da. Heming fort ist? Das ist ein fucking grosses Haus für eine Serie. Serien haben eher da ein bisschen einfacher gelebt. So, das sind jetzt nicht irgendwie Vielleicht ist geldgeile das einfach ein Bitches gewesen oder so. Ja, aber vielleicht ist das einfach ein Tempel gewesen früher. Ja, nein, es kann schon sein, dass jemand so eine Hütte hat, weißt du, aber das wäre dann eher so eine Hex zum Beispiel. Ja, aber das sind keine Seherinnen. Das ist etwas anderes. Hexen, die würden jetzt auch eher außerhalb vom Dorf leben, weil man sie fürchtet. Also sie werden immer wieder, sind immer wieder in Gebrauch genommen worden, sozusagen, weißt du, aber ja, das heisst, du Doch, bist zu ihr wieder. gegangen, hast mit ihr geredet, wo auch immer sie halt weit weg von euch gelebt hat. Gehst dort hin, gibst ihr Cash und sie soll machen und dann willst du so am liebsten nie mehr etwas mit ihr zu tun haben. Fertig. Und auf jeden Fall sind die Hexen immer gezahlt worden, darum haben sie da auch so fette Häuser teilweise tatsächlich gehabt. Okay. Ja, sie sind gezahlt worden, weil sie halt eben, sie sind oft benutzt worden für Aufträge und so, aber halt gefürchtet gewesen, dass sie ihren Verfluchen Zorn werden. auf dich selber lenkt, so. Ja, mit Verfluchen und so. Also als Hex hast du ein gutes Leben gehabt. Du bist keine Gefahr gelaufen, dass dich irgendjemand anfickt oder so. Da, irgendwann schon. Nein, bei den Wikingern nicht. Ausser sie haben da ein bisschen zu viel zu sich genommen gehabt. Trotzdem leist dich nicht mit der Hexe an. Verrückte gibt's immer. Ja. Eins til þín. Jú, ekki þessari dengstu ýmis tíð. Þó er skegg hans fagurt. Hallo? Du bist der mit dem Wolfsmal. Ja, ich bin der mit Rabe der Wolfsmal. Man nennt mich auch Dessen Wolfsmal. Ruhm mit jedem Mondschein wächst. Und du bist der Ich kämpfe Hexer? mit der Wahl, die Heming mir überlassen hat. Ich brauche deinen Rat dafür. Völva. Ein Opfer ist nötig, bevor der Scheiterhaufen brennt. Viele Schafe am Grund des schlummernden Jötun. Folge mir. Weißt? Ein Jötun? Willst du mich verarschen? Willst du weißt schon, was ein Jötun ist, oder? Es ist ein Frostreis. Ich habe keinen Bock, mich mit einem Frostreis zu battlen. Ja, bist aber trotzdem easy. Nein, da ist doch nicht da irgendwie so eine übernatürliche Welt. Für das müsste ich nach Asgard gehen. Da ist bis jetzt noch nicht Übernatürliches auftaucht. Ich habe da jetzt einen Schlüssel gefunden, aber... Ja, sie steckt ihren Kopf in den Arsch vom Schaf. Armes Schaf. Ja, lauf gescheiter weg. Angriff! Los, fass! Töte sie! Schlüssel gefunden, aber ich habe keine Ahnung, wo das hingeht. Jage sie, mein treues Schaf! Jagt sie! Tötet sie! Sie hat euch misshandelt! Los, bringet sie um! Hast du die Gabe der Weissagung, Seherin? Kannst du enträtseln, was bevorsteht? Ich sehe, was gesehen werden Sie muss. wird einfach von Schafen verfolgt. Eine große Gabe. What the fuck? Eine große Last. Befragte Jarl Heming dich oft? Konntest du seine Sorgen zerstreuen? Was ist mit diesen Schafen los? Doch ging er meist mit mehr Bürden, als er gekommen war. Er sorgte sich um die Zukunft seines Clans. Darüber, wer Jarl sein würde. Sprich weniger. Unsere Worte sollen keine heimsuchenden Geister anlocken. Wie du wünschst. Ja, okay, Doc, dann gehen wir jetzt mit diesen Schafen und machen mit ihnen, was immer du mit ihnen machen willst. Oh. Ah ja, wir haben Tierkadaver gesehen und haben gecheckt, dass es keine gute Idee war, da raufzukommen, oder wie? Seherin, ich... Dein Herz ist ruhelos, dein Geist umwölkt. Du suchst mehr als die Zusicherung guter Omen. Ich suche die Weisheit der Götter. Du willst wissen, wer dem Clan besser als Jarl dienen würde. So ist es. Die Entscheidung zwischen Vili und Tryggvi ist nicht klar. Wir stehen im Schatten des Riesen, des großen Bewahrers von Geheimnissen. Hier, ein Schluck der widerhallenden See. Steige den schlummernden Jötun hinauf. Ja, wenigstens beim automatisch Reiten verbraucht das der Mann keine Ausdauer. Suche die Antworten Ja, auf deine voll. Fragen. Sie werden dich finden. Dort kannst du machen, glob, die glob, die glob, die glob, glob, die glob, die glob, die glob. Ja, So. außer das tauchen immer wieder Vollidioten, die dich umbringen wollen auf einmal. Ja, voll. Erkunde den schlummernden Jötun. Ja, aber klar, Bitch. Arschlecker. Okay, sie summt. Sie summt richtig, richtig behindert. Ich gehe lieber beim Reis sterben. Ja, ist ja gut, ich gehe ja sterben, Bitch, hör auf. Ah, gut, jetzt höre ich sie nicht mehr. Tja. Oh Mann. Wieso lasse ich mich so einfach überzeugen von so dummen Sachen, Mann? Ist auch das Problem, das ich in der Real Life habe. Immer mache ich dumme Sachen. Warum? Weil ich dumm bin, ganz einfach. Ja, aber das habe ich auch erzählen. Ja, das kann ich mir jetzt nicht ausreden, Alter. Ja, ich habe dir jetzt recht geben, Mann. Ja, ich weiß, ich weiß. Lass das zu, das ist dann noch besser raus. Tja. Da haben wir jetzt alles voll, oder? Alter, der zweihändige Krummsäbel, den muss ich haben. Das ist das Einzige, was ich unbedingt will haben. Kaufen? Nein, Mann, mit Opal und so. Also, ja, da musst du Glück haben, dass du mal, wenn du genug hast, dann auch gerade zur Verfügung hast. Ja, aber da muss ich abwarten, bis es zur Verfügung ist. Mhm. Schon ziemlich scheiße. Was denn das? Hey, auf, ne. Hoch auf hier eine Kirche. Schon lange nicht mehr auf eine Kirche hochgeklettert. Oh, das ist immer witzig. Aber ich brenne sie lieber ab. Ja, das wohnt auch noch. Aber das ist halt einer von denen, der nicht abgefackelt werden könnte. Jede Kille kann abgefackelt werden. Du redest von Assassin's Creed. Ich verstehe. Ja, eben, das ist ein Aussichtspunkt, den kannst du nicht abfackeln. Das ist ein scheiß fucking Aussichtspunkt. Und ich bin da, glaub, am Opferungspunkt, verdammte Scheiße. Auf diesem Gipfel in sich zu gehen. So, okay, also ich gehe jetzt einfach mal auf den Gipfel rauf. Erkunde den schlummernden Jotun. Ich will nicht. Ja, noch ein paar. Nimm mich eigentlich schon wunder, wie viel der Zweihänder kostet. Ja, ich nehme mal an 160. Okay. Boah, Dutzend, ich check's nicht. Ich gehe jetzt einfach da rauf und hol mir mal meinen Schnellreisepunkt. Ja, jetzt geh doch da. Was ist jetzt dein Problem? Wieso willst du jetzt den Fels nicht rauf? Gut. Hopp, hopp und rüber. Very good, you can do this. Von den blauen Bergen kommen wir. Unser Eivor ist so dumm wie wir. Mit der blauen Jacke ist ein Haufen Kacke. Unser Eivor ist so dumm wie wir. Mist. Hab nicht zugehört. Okay, gut gemacht, Eivor. Was soll ich jetzt da machen? Meditieren oder so ein Scheiß? Probieren wir es mal aus. Meditation. Ja, das ist das Richtige gewesen. Erst mal einen Schluck Met läuft. Und meine Mutter hat auch noch einen Met im Kühlschrank, aber der ist so grusig, alter Bäh. Ja, es gibt so geile Met, aber das ist so... Den musst du erst mal finden halt. Ja, voll. Nicht im Fleische. Wo noch dazu perfekt ausgereift ist. Yes. Aber für das kann man ja dem Mittelalterfestival ja alles probieren, was man will, oder? Also du gehst zwar stockhagelvoll dort wieder weg, aber du hast einen geilen Met. Bei Zeiten werde ich das. Wenn die Flammen den Scheiterhaufen verschlingen. Kurze Frage, was bringen eigentlich die römischen Artefakte? Ich bin dankbar dafür, dich noch einmal zu sehen, Jarl. Die römischen Artefakte, das weiss ich selber noch nicht, ich habe noch nicht 6 davon. Okay. Der eine wird geliebt, aber du kannst sie auf jeden Fall bei dem Dude bei dir im Dorf kannst sie umtauschen. Sag ich irgendwas, weiss aber nicht gegen was. Im Leben konnte ich dir keinen weiteren Rat geben. Zwei finde, glaub. Ich habe 2 von diesen römischen Artefakten bis jetzt. Oh, da kommen wir nicht dazu. Ja. Du musst halt einfach ein bisschen Ausschau halten nach so römischen Bauten. Dort findest du eigentlich meistens irgendwo etwas. Das sollte nicht meine Entscheidung sein, Heming. Es war immer deine Wahl. Du warst ihr Anführer. So wie Sigurd dein Anführer ist. Doch das Wer ist stillt das, deinen der Durst sehe ich nach jetzt? Ruhm nicht. Und so Der, wo begehrst gerade du gestorben seinen ist. Platz an der Spitze Hemming, deines okay. Clans. Ich will Sigurd nicht ersetzen. Die Nornir spannen unser Schicksal vor langer Zeit. Wir folgen nur den Fäden. Doch du siehst es nahen und heißt es willkommen. Soll ich meinem Schicksal dann entsagen? Den Pfad zum Ruhm verlassen, auf dem ich wandle? Nein, du sollst bei seiner Verteidigung sterben. Oh, was? Wieso? Was? Aber der ist stärker als ich, das ist gemein. Und der hat einen Blitzstab, warum hat der einen Blitzstab? Geh weg! Bist du ein Alien oder so, du Assi? Au! Alter, Dude, hör auf! Du gingst zu früh, Jarl Heming. Das Schicksal deines Ziels ist ungewiss. Hä, von wo kommt der? Da hat doch gerade irgendwas geleuchtet. Ja. Doch, dort hinten. What the? Wie komme ich denn dort rüber? Also. Da kann ich. Ah, okay. Das war kein Abgrund gewesen. Sorry, hat so ausgesehen. Schlag härter zu, Wolfsmal! Au, au, au. Oh, Leute, der, Alter, jetzt hat er plötzlich zwei von denen. Ich bin tot. So habe ich dich in Erinnerung. Nicht so gut. Und wenn ich sterbe, geht's einfach direkt wieder von vorne. Okay, also ich So habe ich dich nicht in Erinnerung. muss den Kampf irgendwie gewinnen, aber das sieht gerade ziemlich aussichtslos aus für mich, weil ich so scheiße bin mit dem Ausweichen und so. Ne? Ja, weil du bis jetzt die ganze Zeit alle Gegner einfach gepackt hast. Ja, voll, weil ich mich bis jetzt auch nie an einen Gegner gestellt habe, der stärker war als ich. Mhm. Ja, aber jetzt verlangt das die Story von mir. Ah ja, muss ich. Du Arschloch! Bäm! Du gingst zu früh, Jarl Heming. So. Das Schicksal deines Ziels ist ungewiss. Ich vertraute auf deine Ich Entscheidung. muss jetzt da rausfinden, wie ich an diesen Sicher. Machen wir das so. Jetzt klettere wenigstens auf, du hure verdammtes Arschloch, Mann! Von wegen chilliger Stream und so. Ich noch gedacht, so, ja, gemütlich, jetzt hast du ja nicht mehr viel zu tun im Moment, so, ja. So nervig. Ciao. Ja. Unentschlossenheit macht eine Klinge stumpf. Was für Unentschlossenheit. Ich bin entschlossen. Pisser, du gehst die ganze Zeit das Loch ab. Solltest du mir glauben. Vertraue auf dein Urteil. So, fertig jetzt, du Hurensohn. Ui! Entschuldigung. Du hast mich Benutzt doch gezwungen, deine Heming. Fähigkeiten. Ich wollte das nicht. Hä, er ist tot. Ja, aber ich meine, ich Schnauze, ich hab ihn gekillt. Ja, aber ich meine Du ja hast nur. mir den großen Schlachtentod Kollege, weißt du, du hast Fähigkeiten, die du nicht benutzt, darum meine ich. Ich habe Fähigkeiten, die ich kann benutzen kann, wenn meine Adrenalinbalken voll sind, was sie nicht gewesen sind. Beide leer. Okay, müssten dann die Fähigkeiten nicht ausgraut sein. Hast du mich deswegen Sind's angestachelt? ja. Vorher sind es noch gar gewesen. Dort habe ich es benutzt. Ich habe es zweimal können benutzen, zwei Balken gehabt, zweimal benutzt. Dementsprechend hast du noch keiner von deinen Dingen dort Skill Points in Adrenalinbalken reingesetzt. Nein. Die Wahl, Okay. die du triffst, wird die richtige sein. Alles nicht nötig gewesen. Die Wahl, wo ich triff, wird die richtig sein. Also muss ich entscheiden, wer da zum neuen Jarl wird, oder was? Ja. Pisser. Herzig, schaut mal dort, da sieht man die Baumgrenze. Leute, das ist nicht das, was man unter einer Baumgrenze versteht. Wo ist die Baumgrenze? Dort hinten. Ah, okay. Ja, ne. Ne. No comment. Ei. Ah, da auf dem Berg gehört noch eine Baumgrenze an. So, da, das ist die Grenze, so, da. Ist nicht eine Grenze, die aus Bäumen besteht. Ich komm, So, haben wir da irgendwo. Oh, wow, nicht runterfallen, breh. Da müsste ich doch können runterspringen, oder? Klassikerweise, ja, schau dort unten. Hui! Yeah! Au! Hilfe! Bitte, irgendwer, Hilfe! In den Rücken! Bitte, Hilfe! Nein, niemand? Fuck. Ich hätte irgendjemandem sollen sagen, dass ich da raufgehe. Jo, neue Fähigkeit. Yay! Was hast du bekommen? Fähigkeit. Blitzschnell. Okay, sagt mir nicht. Verbrauch Ausdauer, um dich unentdeckt zu bewegen. Endet bei Feindkontakt. Ja, okay. Wir haben bis jetzt 3 beim Nahkampf und 2 beim Fernkampf. Boah, ey, also dümmere Namen hätte der ja auch nicht können einfallen lassen. Das sind Wikinger, also nennen die da eine Höhle bestimmt Odins Erdloch. Nein. Nein, nein, so etwas, nein, das machen wir nicht, nein. Da kann man dann noch hier. Was ist denn das? Nicht so ein Aquädukt oder so. Kuckuck, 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 Kuckuck. Okay, das heißt, ich muss dann da mal noch den Turm da reinnehmen. Und what the fuck ist das? Hä? Was ist denn das für eine Karteneinzeichnung, Mann? Ein Schiff? Nein, das ist ein Wasserfall. Oder Wasserfall mit dem Schiffle? Nein, nein, das da dann haltest du für ein Schiff, oder? Keine Ahnung, könnte sie ja sein. Das ist ein Felsen. Das Einzige, was ich mir da bei dem Laden Ubisoft da Dings kaufen würde, wäre die eure Code ovale Karte. Ah, ja, voll, die habe ich mir im Fall auch überlegt. Das wäre wirklich. Weil jetzt im Moment laufst du rum, so durch die ganze Welt. Opal! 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 Wo bist du, Opal? Opal, komm zu Papa. Opal! Ja, die da noch auswählen und dann müsste ich doch jetzt da eigentlich einfach können, so da abwärts oder und dann keine Dörfli und so und ja. Aber ich habe gemeint, als ich angekommen bin, hat es mir doch angezeigt, dass ich da einen neuen Schnellreisepunkt fürs Schiff bekommen habe, oder? Vielleicht hast du nicht. Ja, scheinbar nicht. Aber weißt du, was ich habe? Hm. Mich heute beim Rasieren in den Sack geschnitten. Es hat weh da. Tja, nimmt mich bei dir eher nicht Wunder, also. Alter, Ja. Habe ich jetzt einfach nicht genug Ressourcen oder so etwas für das Scheiße? Ey, ja, weiß ich nicht, vielleicht. Würde Ah, mich bei okay, dir nicht gross wundern. Ich habe eh nur zwei Gebäude, also direkt zwei Gebäude gemacht und nachher, klar, noch nicht go weiter Quest machen, sondern die ganze Aussichtspunkte am Holen. Okay, ich glaub dir. Ich meine, wieso solltest du mich auch anlügen, oder? Oh, da hast du einen Grund dazu. Nein. Okay. Geh raus. So, jetzt aber. Gut. Schnellreiseziel haben wir. Geh weg. Weg. Mach Kusch. Ja, Eivor will da durch, geh weg. Ah ja, und da, du triffst ja da auch immer wieder so in Städten so Typen, die da aussehen wie der Händler, Mann. Da der kleine Boy da, weißt du, der Opalhändler. Okay. Bei denen kannst du Missionen go abholen. Und für die kommst du auch Opal über. Die Missionen sind nicht schwer. Da musst du zum Beispiel irgendwie ein kleines Ziel go umbringen oder irgendwo ein paar Wikinger retten oder so. Mhm. Festlich. Aber du kommst, glaub festlich. gut Opal Und zu dafür bald. über. Feuer, Kämpfe und alle Männer sind in Met eingelegt. Ach, das geht zu weit. Hemtop könnte brennen, bevor es der Scheiterhaufen tut. Götter, habe ich meinen lieben Jarl enttäuscht? Frieden, Tryggvi. Ich versuche für Ruhe zu sorgen. So, also der Tryggvi wäre ja schon eine gute Wahl so für als Jarl. Aber das Problem mit dem Tryggvi ist, der Tryggvi ist ein verdammt alter Sack. Und der ist auch nicht mehr lang Jarl und der muss gleich wieder der andere. Also bin ich dafür, dass wir direkt Willi da auf den Thron setzen. So, also, die ungehörigen Gäste befinden sich in und um Hemtorp. Okay. So, was? Ah, fuck Was ist my denn da life. los? Fuck my days. Was soll dieser Wahnsinn? Du wagst es, unseren geliebten Heming mit deinem Dreck zu waschen! Hast du meine Frage nicht gehört? Dort drin ist ein Sachse. Der war dumm genug zu versuchen, Heming in den Himmel statt nach Valhall zu schicken. Nun kauert er hinter einer verschlossenen Tür. Ich tat es für seine unsterbliche Seele. Gleich gibt's was für deine unsterbliche Dummheit. Beruhigt euch alle. Ich spreche mit ihm und finde heraus, was er wirklich vorhatte. Hat sie doch gesagt, was er vorhat und er hat gerade zugestimmt, Alter. Hörst du nicht zu, Eivor? Ist das nicht deine Aufgabe da, als in dieser Welt lebende Person denen zuzuhören? Und trotzdem mache ich das mehr als du, Alter. Ich bin Stoner. Und ich bin jetzt abgefuckt stoned und ich rauche jetzt dann wieder einen Bong und werde noch stoneder und trotzdem kann ich da besser zuhören als du. Schämst dich nicht. Man muss sagen auch mal etwas dazu. Alter, das ist halt. Oh Gott im Himmel! Ubisoft-Logik. Die sind behindert. Die Leute sind verärgert. Lass mich! Aber ich halte Ich so. habe nichts Falsches getan. Du solltest lieber hinausgehen, bevor du gar nicht mehr gehen kannst. Ja, ich gehe. Ich gehe ja schon. Tu mir bitte nichts. Dort ist ein Schlüssel. Wenn du die Tür öffnest, folge ich dir nach draußen. Und dann? Du hast den Schlüssel. Benutz ihn. Dreckhaufen hier raus! Los, lauf! Auf, auf und davon. Geh sterben, geh sterben. Du schickst unseren Jarl sicher nicht in den Himmel, Alter. Pff. Er kommt nach Valhalla, du Schwuchtel. Bring, du bezahlst für deine Taten! Ja, Mann. Schänder! Gib ihm. Genug. Lass ihn sprechen und sich erklären. Ich liebte Nein. Heming. Wirklich. Ich will nur, dass er frei ins Königreich Gottes fliegen kann. Also tränkst du seinen Körper mit deiner Fäulnisbrühe? Was, das heilige Wasser der Christen? Natürlich. Ich weihte ihn im Namen des Herrn. Ja. Da hätte ich jetzt halt Schiss, dass er das zu ihr sagt und nicht zu ihm. Darum nehme ich, es war falsch von dir, den toten Jarl zu segnen. Zwinge nie einem toten Nordmann deine christlichen Mysterien auf. Aber ich wollte... Dies sind deine Nachbarn. Achte sie. Lerne ihre Lebensweise kennen. Dann wirst du bis ins hohe Alter atmen können. Oh nein! Bitte schön. Jetzt bist du als einer von uns geweiht. Ja, das hat gut getönt. So, gut. Und dann? Flieg, Freundin. Dort muss ich Dings ansetzen und... Wo noch? Ah, da. So. Rante, rampante. So. Boah, Leute, was sind jetzt da wieder am Abfackeln? Feuer! Rettet mein... Was ist dieser Fusel, von dem du sprichst? Ein unbezahlbares Geschenk eines Jarls würdig. Beeil dich aber. Er fängt Feuer. Hilfe! Feuer! Rettet mein Fusel, er brennt! So. Hilfe! Feuer! Rettet mein... Tragen diese... Ah, so ein Explosionskrieg will sie unbedingt haben. Okay. Ja, natürlich. Schau da, den Fusel. Bitte rette meinen Fusel, ich flehe dich. Ah. Gut. Wenn dies dein Fusel ist, dann konnte ich ihn vor den Flammenzungen retten. Du stelltest dich so Zitze, ja? Ein mächtiger Trunk. Er kommt aus dem Gardariki. Tauche dein Horn hinein und koste. Ein kleiner Schluck hat noch niemandem geschadet. Also da jetzt Vorsicht, der Fusel pirscht sich blitzschnell an dich heran. Ja. So. Gut. Magst das? Und hast du da? Gut. So. Der Eivor schon wieder ein bisschen besoffen, he? Der verträgt auch gar nichts. Doch, doch. Oh, geht weg! Geh weg! Geht weg! Meinst du etwa Hemings berühmte Kampfhähne? Tja, das wäre es mit seinen berühmten Kampfhahn gewesen. Sorry. Entschuldigung, nicht gewusst, dass das berühmte Kampfhähne sind, sonst hätte ich es doch nicht einfach so abgeschlachtet, oder doch hätte ich auch, was laber ich da. So, gut. Gib ich mal Tryggvi Bescheid. Geht weg. Weg da. Du, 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 du. So, gut. Digis Skittle. Ja. Ich habe die Gäste beruhigt, so gut es in ihrem Kummer ging. Sie trauern. Das ist zu erwarten. Trotzdem danke. Und wie fühlst du dich, alter Freund? Meine Trauer sitzt wohl tiefer als bei den meisten. Heming wäre stolz darauf, was du hier erreicht hast. Auf alles, was du für ihn getan hast. Hoffentlich. Der Schmerz wird vergehen, Tryggvi. Mit der Zeit. Ja, das stimmt. Morgen ist das Ting. Und ein Jarl muss auserwählt werden. Ich sollte mit Sunifa darüber sprechen. Sunifa! Darf wieder mit dir labern, ja. Und natürlich ist die nicht im Dorf. Wieso soll sie auch im Dorf sein? Ich meine, im tiefen Winter kann man ja auch die ganze Zeit außerhalb vom Dorf in der Kälte chillen, oder? Ist ja geil. Wer macht das nicht gern? So, Play. Aha, ja, ne, stimmt. Wir müssen ja da oben den Dings noch abfackeln. Den Jarl, den haben wir ja immer noch nicht abgefackelt. Darum steht die da aus und friert sich den Arsch ab. Sorry, hab ein bisschen lang gebraucht. Ist immer so bei mir, ein bisschen lange Leitung. Es geht, Sunifa. Hast du mit der Seherin gesprochen? Ja, Snifa. Sunifa. Und wurden deine Fragen beantwortet? Einige Fragen, ja. Auf andere muss ich selbst eine Antwort finden. Ja, muss man immer, oder? Ah, siehst, jetzt steht dort das Boot. Ah, na, siehste, jetzt macht es Sinn, dass der Scheiterhaufen so riesig ist. Wird er nicht der Jarl dieses Schiers sein, bevor der Tag endet? Das wird sich noch zeigen. Einige wollen lieber Tryggvi an der Spitze sehen. Eivor, Tryggvi hat nicht die Absicht zu führen. Er fühlt sich verpflichtet, seinem Herrn in den Tod zu folgen. Auf keinen Fall. Mein Vater würde solch eine Dummheit nie erlauben. Wie sonst soll ich meinen Jarl ehren in meinem Alter? Das sind nicht mehr meine Lande. Die Zukunft gehört dir, Vili. Das Feuer dieses Scheiterhaufens wird für meinen Vater brennen. Ich verbiete dir, ihm zu folgen. Ich werde nicht zulassen, dass du dich opferst. Ja, das würde ich auch meinen. Verbietest du es mir als Freund, Vili? Oder als unser neuer Jarl? Als ein Mann, der will, dass du wieder zu Sinnen kommst. Vili, Tryggvi. Ein jeder steht in einem Fußstapfen Hemings. Doch keiner der beiden will sich auf seinen Weg begeben. Braucht die Welt solch nutzlose, fackelnde Männer? Warum erhebst du nicht Anspruch aus diesen Schier an dich? Das steht mir nicht zu. Ja, aber... Dort, wo du dich bettest, jeder Hügel, den du besteigst, alles Silber, das du an dich nimmst, steht dir zu. Eben. Schränke dich nicht aus Nettigkeit ein. Eben siehst. Nottinger Hamschir verdient einen Anführer, zu dem es aufschaut, dem das Volk vertrauen kann. Hör auf, immer den Göttern zu widersprechen, Mann! Doch ihm fehlt der Führungswille. Er könnte es lernen, aber will er das? Und Tryggvi, standhaft und weise und dem Vermächtnis Jarl Hemings treu ergeben. Beinahe zu sehr. Doch er ist alt und seine Lebenslust hat ihn verlassen. Das beflügelt keinen. Das darfst du nicht! Ich erlaube es nicht! Ich bitte dich nicht um Erlaubnis, nur um deine Vergebung. Götter! Eivor, tu was gegen den Todeswunsch dieses Narren! Ja, ich lade sicher jetzt nicht drauf gehen, Mann. Dies ist keine kleine Entscheidung. Und sie hat einen hohen Preis. Der Schier wird ohne dich ärmer sein. Aber ich habe niemanden mehr. Der Sinn meines Lebens liegt tot auf diesem Scheiterhaufen. Das stimmt nicht. So, Wenn die wo ist Menschen das Rat bei meinem Paket Vater suchen. Hilfsmittel? An wen sahen sie ihn sich wenden? Da, Jarl nein, Heming war mein nein, Fels. Ja, ich beriet ihn. Aber er fällte die schwierigen Entscheidungen. Wenn Heming hier wäre, würde er dich nicht auffordern, deine Weisheit zum Wohle aller einzusetzen? Und war es dein Schwur, Jarl Heming bis in den Tod zu dienen oder seinem Vermächtnis im Leben? Ja, für Artefakte jetzt auch. Nee. Ich bleibe. Du besitzt Weisheit, Eivor. Mehr, als ich gedacht hätte. Na, siehst du. So, jetzt wird's Abend und jetzt wird der Scheiterhaufen angezündet. Und wehe, wenn nicht. Sunniva, Im Dickicht wurden lauernde Pikten entdeckt. Vili jagt Ja, mir nach. und jetzt sind Pikten wieder Er Gegner. hätte mich erst wecken sollen. Sag mir, wohin er lief. Lass uns die anderen holen. Da draußen wimmelt es von Pikten. Ich kann mich allein um sie kümmern. Sag mir nur wo. Nicht weit entfernt. Ich zeige es dir. Easy, Sein gehen wir. Zorn hat ihn verzehrt, Ich Eivor. kümmere mich dort Diese alleine ganze darum, das Wut, packe ich schon. Traurigkeit. Sie haben Form angenommen. Stockarsch konnte seine Gefühle nie im Zaum halten. Es musste so kommen. Ich hätte wachsamer sein müssen. Mach dir keine Vorwürfe, Dränger. Er konnte sich stets darauf verlassen, dass ich auf ihn aufpasse. Als Kind und auch jetzt. Wenn es diese Raserei braucht, um ihn von seiner Krankheit zu heilen, dann sei es so. Ich werde dafür sorgen, dass er sich dabei nicht selbst verletzt. Odin sei Dank, dass das mächtige Wolfsmal sein Schatten ist. Wir kümmern uns um unsere Familie, Sunniva. Ohne zu fragen. Ich hätte dasselbe für dich getan. Für jeden aus dem Rabenclan. Das wissen wir, Dränger. Deshalb haben wir dir die Treue geschworen. Hä? Wer bist du? Hier, Eivor. Hier hat Vili die Ermordung des Speers mit angesehen und ist dem Feind gefolgt. Ich eile zurück nach Hemtorp und sorge dafür, dass unsere Raben wachsam bleiben. Ja, mach das. Kehre du sicher zu uns zurück. Bla bla bla. Dieser Ort wird gut bewacht. Hoppla. So. Ist da etwas, was ich mal so untersuchen nicht, oder? Nö. Boah, da liegen schon einige Tote rum, ja. So, aber dort hinten hat's einen Schlüssel. Ich will haben einen Schlüssel. Schlüssel, Schlüssel, Schlüssel. Wo ist Schlüssel? Da ohne Schlüssel. Ah, fuck, das ist ein Stockwerk weiter, ne? Verdammt. Wie komme ich da runter? Oh, so. Okay. Cool. Mein Schlüssel. Hehehe. Ah, meine Truhe. Cool. Alles meins. Gut, jetzt gehen wir den anderen holen. Und da hat's noch das nehmen wir doch noch mit. So, gut. Und da auch noch. Easy, easy. Mhm. Jetzt sehe ich alle Opale. Nice. Ich habe mir aber einmal für 1000 und einmal für 500 gekauft. Okay. Einfach so als Reserve 500. Falls irgendetwas Geiles rauskommt. Ja, voll, wieso nicht? Alter, das sind was 17 Stutz gewesen. Ja. Ja, gratis ist es nicht, aber es könnte. Das können Türen sein, ja. Und so tut eben das Spiel auch überleben. Sachen mit neuen Updates. Eivor, perfekt! Du kommst wie gerufen. Ja, ich weiß, ich komme immer wie gerufen. Bam! Das für Wiederbeleben muss man nur aufhelfen. Ihr wagt es, diese Zeit der Trauer zu stören? Hör auf, Willi. Sie sind fort. Es ist vollbracht. Na, ich habe Hähne mit mehr Kampfgeist gesehen. Ich auch, seltsamerweise. Was höre ich? Ist es der Donner? Das sind Schritte. Wir müssen uns zurückziehen. Folge mir. Schnell! Aber Schritt heisst dort, er hat Gegner und Gegner heisst, ich darf mehr Leute umbringen. Das kommt schon, Willi. Ach gut. So. Aber das war nur einer gewesen. Das ist nicht genug. Ja, haben wir noch mehr. Bin mal kurz eine Zigarette. Gönn dir. Ja, nice. Voll easy, Digi. Voll easy, kein Problem. So, weg mit dir. Du redest lustig. Schön, gut, dann ziehe ich da mal auf. Okay. Was denn das? Okay. Okay, ich muss da raufkommen. Alles klar. So. Hey, hör auf! So ein Arschloch. Ja, spring doch. Spring doch über. Ja, aha. Ah. Alter, du bist schwerstbehindert, ja? Okay. Ja, du, so Sachen gibt's halt. Das wollte ich machen. Ja, und auf einmal geht's. Okay. Auf einmal. Ja, easy. Buch des Wissens. Lol. Giftpulverfalle. Cool. Okay. So, kommen wir zurück. Ist das dämlich. So, okay, wir können weiter. Was haben wir da noch gehabt? Nichts mehr, gar nicht. Okay. Doch, da, aufsammeln, der da. Wieder da. Hallo. So. So. Was geht? Was ist das? Ah, was geht? Was ist das? Okay. Bla bla bla. Wollt ihr noch? Spaß, die. Jetzt da rauf. Versteck in der Odin-Mine. Wieso Odin-Mine? Ja? Erkläre mir das. Vielleicht kann ich es dann akzeptieren. Eher weniger. Ja, dann wahrscheinlich überhaupt nicht mehr. Wie da jetzt mit dem Pick der je mehr dazu kommt, desto weniger kann ich es akzeptieren. Es ist ja völlig behindert, Mann. So, da hoch. Aufregend, nicht wahr? Wie im Kindestag. Skittle. Ja. Bye, motherfucker, have a great time. Aufregend, nicht wahr? Ja, mega aufregend. Ja. Hey, Alter, Alter, lauf nicht einfach weg, da ist ein tollwütiger Wolf. So ein hure mutiertes Riesen-Eichelhörnli da, das ist mir auf den Sack gegangen. Du laufst einfach weg, Penner. Aufregend, nicht wahr? Ich laufe dich in eine fucking Mine rein, um dich rauszuholen, und du hilfst mir nicht mal gegen so einen scheiß Wolf. Spar dir deine honigsüßen Worte, bis wir hier rausgekommen sind, Stockarsch. Ja, vielleicht Schwör. hat es gerade in dem Moment nicht gesehen. Nein, er ist halt Stockarsch, was erwartet, Mann. Und dann ist er gestoned. Mehr als du. Ja, einfach Stockarsch halt. Nicht zu gebrauchen, aber ein netter Typ ist er gleich. Wer ist das überhaupt? Stockarsch? Ist der Sohn vom Hemming. Ich muss kurz zu Atem kommen. Ist am Eivor sein Kollege, seine... Ah, bei Thors Donnerhammer. Da rauscht das Blut gleich schneller. Wild und tollkühn. Wie unsere ersten gemeinsamen Schlachten, weißt du noch? Die Insel nördlich von Stavanger? Ja. Kjötvi der Grausame bildete dort seine Berserker aus. Tölpelhafte Dummköpfe mit Schaum vor dem Mund. Wir verspotteten sie von den Baumwipfeln. Und der Betrunkene, weißt du noch? Suchte uns nackt wie der junge Morgen und fror sich dabei den Schwanz ab. Dann fing er an, eine Schneewehe zu besteigen. What the fuck? Ja, so Sachen macht man halt, wenn man besoffen Froh von mir ist. zu hören? Schneewehen ficken und so. Läuft. Ich hatte mich schon gefragt, was du so treibst. Aber ich lächelte, als ich deinen Namen hörte. Und ich fragte mich, ob du wie dein Vater wärst und den Clan inzwischen anführtest. Nun hast du deine Antwort. Eher wäre ich wie ein Troll und überließe den Clan dir. Er will mir auch überlassen. Ja, aber alle wollen, dass ich da der Jagel wird. Ey, wieso willst jetzt du das nicht, Gottverdammt? Sogar Odin will das. Verdammte Scheiße. Niemanden, der ihm half. Er ist zu treu. Er ist nicht zu treu. Er ist nur zu dumm. Ja, das auch noch. Glaubst du, Sleipnir wäre zufrieden, Ja, der in einem Sigurd Stall ist ja noch am angebunden zu Leben, oder sein? nicht? Egal wie prächtig Ja? dieser auch ist. Ja, und fertig. Nein, ich meine, ich habe dich nicht verstanden. Ich muss mich wieder auf Videosequenz und auf dich konzentrieren. Was meinst du? Ich warte. Okay. Hey! Oh, Was soll das Geflatter, denn? Watter, Mann. Du hast Freunde. Dönerwetter in die Was ist Fresse mit Rückweg? gegeben. Und mir und deinem Clan. Natürlich. Das weiß ich. Du kannst nicht ewig umherstreichen. Vergiss das nicht. Du bist von Menschen umgeben, die dich lieben. Und das wird sich nicht ändern, sofern du sie nicht alle wegdrängst. Ich verstehe die Wahrheit deiner Worte. Trollgesichtiger Stockarsch. Ein Hühnerdrauger? Ist das denn möglich? Es scheint nämlich nicht möglich. Fusel auch. Mit Feuer getränktes Wasser. Ich lüge nicht. Abgesehen vom Tod deines Vaters, war es schön hier, Willi. Lustig sogar. Fragst du dich manchmal, was vielleicht passiert wäre, wenn uns das Meer nicht so früh in unserem Leben getrennt hätte? Welche Abenteuer wir gehabt hätten. Die Raubzüge, die Schlachten, der Ruhm. Ich denke sogar daran, was wir füreinander hätten sein können. Boah, jetzt wird schon wieder umgeschwuchtelt. Nein, ich denke nie so an unsere Vergangenheit. Das würde mir den Wind aus den Segeln nehmen. Und ich mag es stürmisch. Ich werde mich hinlegen. Langer Tag morgen. Gehst du jetzt? Oh, mir geht so viel im Kopf rum, dass ich nicht schlafen konnte. Die Beerdigung, die Tane. Ich sollte zurück. Ich verstehe. Wir sehen uns dort. Willi ist bereits weg. Vermutlich, um sich auf die Beerdigung vorzubereiten. Boah. Das Gelaber ist dumm. Story macht keinen Sinn. Es wird viel zu viel umgeschwuchtelt. Und zwar so, dass ich jetzt nicht mehr kann nicht davon reden. Alter, es geht mir einfach nur noch auf den Sack. Alle schwul da, oder was? Alle, einfach jeder schwul. Wäre die Welt früher so gewesen, dann gäbe es uns jetzt gar nicht mehr. Ich sag ja, Ubisoft hat es ein bisschen übertrieben. Nicht nur ein bisschen, Bro. Jetzt mal fucking Real Talk. Die haben's fucking übelst viel zu weit getrieben. Das geht die Hunde da, das ist jetzt einfach zu viel, Mann. Ja, ich hab keinen Bock mehr. Leute, wir spielen das anders mal weiter. Es ist ein Schwuchtel-Game, ey. Ciao zusammen. Schönen Abend euch noch. Ich hab die Schnauze voll. Peace!